Heimatlos Wir ohne Heimat, ehren so verloren und sinnlos durch der fremde Labyrinth. Die Eingeborenen plaudern vor den Toren, vertraut in abendlichen Sommerwind. Er macht im Fenster vor Hang flüchtig wehen und lässt uns in die langen Bärte Ruhe des sicheren Friedens eine Stube sehen. Und schließt sie vor uns grausam wieder zu. Die herrenlosen Katzen in den Gassen, die Bettler, nichtigen, die nassen Gras sind nicht so ausgestoßen und verlassen wie jeder, der ein Heimatglück besaß und hatte es ohne seine Schuld verloren und irrte es durch der fremde Labyrinth. Die Eingeborenen träumen vor den Toren und wissen nicht, dass wir ihr Schatten sind. Die Eingeborenen Die Eingeborenen Die Eingeborenen Die Eingeborenen